Jetzt legst du den unter dein Kissen und die Zahnfee tauscht hingegen Geld ein. Es gibt keine Zahnfee, Idiot! Jetzt mach die Scheiße von deinem Lacken! Der wilde Westen 1882 ist eine furchtbare Gegend. Oh, hey, die liefern das Eis! Warum ist das so groß? Damit es nicht schmilzt. Es ist echt interessant, wie die das machen. Oh, Mann ging da schnell mitten in die Fresse! Es gibt Millionen Arten im Westen zu sterben. Banditen, wilde Tiere, Krankheiten. Trätzt du Cola? Der schwarze Schiss. Der schwarze Schiss? Au, das kam aus meinem Penis raus! Ich möchte unser neues Gemeindemitglied willkommen heißen. Willkommen in unserer supergeilen Stadt. Wie ist dieser Jahr, Maxo? Jedes Jahr sterben hier ein paar Leute. Ehrlich? Jetzt wird sie stillhalten. Stillhalten! Auf dem Jahrmarkt sterben Leute. Ja, hier sterben Leute. Irgendjemand in dieser Stadt wird sterben. Oh, irgendjemand hat gleich richtig verkackt. Mich schießen heute Sexabend. Hör zu, wenn du den in einem Duell besiegst, bist du ein echter Held. Ich hab noch nie mit einer richtigen Waffe geschossen. Ich freu'n dir bei, wie man schießt. Das ist meine erste Vagina. Du hast noch nie eine gesehen? Nein, vielleicht sollten wir das große Ereignis mit einem Stück Taut aufhören. Okay, bereit? Es ist das da, das da, oder? Oh, ja, das ist sie. Sie geht von hier nach dort. So sieht sie außen aus und hinter den Schwammlippen. Okay, ich klapp mal schnell die Bibel zu. Ich weiß, du bist hier, Stark. Pass gut auf. Da kann wohl einer nicht abwarten, zu sterben, he? Wartet, wartet, Sekunde, wartet. Sieh dir unsere Schatten an. Naja, wir kennen uns zwar kaum, aber hey, wenn's passt, dann passt. Ich klopf dir kurz auf den Hut, bevor ich komme, okay? Was soll denn? A million ways to die in the West. A million ways to die in the West.